Familie Al-Baitari. Muslimische Playmobil-Videos. Die islamische Tierarztfamilie. Das Original. Hier bei uns auf diesem Kanal. Ismail. Fatima. Maimuna. Khadija, die Mama. Ibrahim, der Papa. Assalamu alaikum. Viel Spaß bei unserer Geschichte. Bismillah. Familie Al-Baitari geht zelten. So, Zeltstangen, Zeltplan, Verpflegung, Schlafsäcke, Kissen und Decken. Ich glaube, wir haben jetzt alles. Ismail, was steht noch auf der Liste? Warte, nur noch die Heringe. Fatima, hast du die eingesteckt? Ja, hab ich. Alle Punkte auf der Liste sind abgehakt. Na los, Kinder, dann ab ins Auto. Wir sind alle bereit. Bismillah. Komm auch mit. Ich bin schon so aufgeregt. Wir gehen campen. Ja. Dann können wir lauter aufregende Dinge erleben. Wir machen Lagerfeuer, essen Marshmallows, auf Bäume klettern und viel spielen. Das wird toll, inshallah. Wann sind wir endlich da? Wir sind bald da, inshallah. Wir fahren auf den Zeltplatz, wo wir letztes Jahr auch schon waren. Eine kleine Lichtung im Wald. Wir sind da, Alhamdulillah. Es ist schön hier. Schaut mal, Kinder, da hinten ist sogar ein kleiner See. Lasst uns doch dort in die Nähe gehen. Da können wir unsere Zelte aufbauen. Oh ja! Ich hol noch den Rest aus dem Auto. Ich würde sagen, zuerst bauen wir die Zelte auf. Darin können wir dann alle unsere Sachen unterbringen. Ja, ich helfe mit. Lupe. Kuckuck. Ameisen. So viele. Komm hierher, Maimuna. Hier auf dem alten Baumstumpf sind ganz viele Insekten, die du mit deiner Lupe beobachten kannst. Ich komme. Diese beiden Stangen gehören, glaube ich, so zusammen. Oder? Die Aufbauanleitung hätte ich vielleicht doch lieber mitnehmen sollen. Hier ist die Plane, Papa. Fatima, hol doch schon mal die Heringe, die brauchen wir gleich. Ja, hier. Was soll ich denn mit der Fischbüchse? Nein, wir brauchen die Heringe. Aber das sind doch Heringe. Die standen doch auf der Liste. Subhanallah, das war wohl ein Missverständnis. Wir meinten doch Heringe für das Zelt. Damit steckt man die Plane im Boden fest. Subhanallah, das wusste ich nicht. Ich kannte nur diese Heringe, also Fische. Ich dachte, du wolltest Fisch über dem Lagerfeuer braten. Du kannst doch nichts dafür. Wir müssen jetzt bloß eine andere Lösung finden. Ich habe eine Idee. Kommt mit, Fatima und Ismail. Wir gehen in den Wald und suchen ein paar stabile Äste. Die können wir als Ersatz für die Heringe verwenden. Ja, das ist eine gute Idee. Los geht's. Dieser Ast hier ist gut. Unser Zelt ist aufgebaut. Schön hier. Komm, Jamila. Maimuna, du weißt doch, dass Jamila zu Hause ist. Oma und Opa passen doch auf sie auf. Nein, Jamila hier. Jamila ist dabei? Wie ist sie denn hierher gekommen? Jamila wird ins Auto gekommen. Da wollte Jamila wohl auch mit auf den Familienausflug. Juhu. Sie ist ja auch Familienmitglied. Da muss sie ja eigentlich auch mit dabei sein. Dann müssen wir noch Oma und Opa Bescheid geben, damit sie nicht nach ihr suchen. Aber mit Jamila ist es eigentlich viel schöner. Sie hat bestimmt auch eine Menge Spaß beim Zelten. Etwas zu fressen für Jamila haben wir ja auch schon dabei. Die Heringe. Haha, ja, das stimmt. Fertig. Mit unserer Deko sieht das Zelt noch viel schöner aus. So. Hihi. Maimuna, das ist die Deko für das Zelt, nicht für mich. Es ist richtig gemütlich hier drin. Ich lege schon mal die Decke aus.
Achtung, ich komme. Unser Zelt ist auch fertig aufgebaut. Alhamdulillah. Kaninchen! Wo? Weg! Ich glaube, das war eher ein Hase. Die wohnt hier im Wald. Nein, Kaninchen! Aber es gibt auch wilde Kaninchen. Vielleicht sehen wir sie später nochmal und können sie dann genauer anschauen. Was haltet ihr davon, wenn wir jetzt erstmal einen kleinen Spaziergang durch den Wald machen und die Gegend erkunden? Ja, darauf habe ich mich schon die ganze Zeit gefreut. Die Zelte haben wir zugemacht. Dann können wir ja los. Dahinter ist aber Der ein See großer sieht aber Baum. sehr klar aus. Da Tabarakallah. haben wir doch ein schönes Mal sehen, ob ich Plätzchen darauf ausgesucht. komme. Komm mit, Jamila! Ja, den hatten uns doch damals deine Eltern empfohlen. Hier kommen wir bestimmt wieder her. Es ist toll hier. Schaut mal, wie hoch ich klettern kann. Sei schön vorsichtig, Ismail. Halt dich immer gut fest. Ja, Mama. Viele Äste! Ja, wir brauchen Äste für das Lagerfeuer heute Abend. Wir brauchen trockenes Holz. Hier! Sehr gut. Subhanallah, was hier alles herumliegt. Ja, so viel Müll. Kommt, wir sammeln das schnell auf, damit die Tiere nicht daran gehen. Jamila, willst du schwimmen? Ich glaube, Jamila mag kein Wasser. Sie beobachtet die Tiere. Guckt mal, da hinten ist ja eine Entenfamilie. Die Eltern und 3 Kinder, so wie bei uns. Ja, stimmt. Die sind ja süß. Jetzt gehen wir zurück zum Zeltplatz. Kaninchen! Ganz viele! Wo denn, Maimuna? Ich sehe keine. Schon wieder weg! Mano! So, Kinder, kommt her. Es gibt jetzt leckeren Erdbeerkuchen von Oma. Ich bin schon da! Wir können essen! Ja, Maimuna, ich weiß. Du bist immer die allererste, wenn es Kuchen gibt. Hier, Jamila. Du bekommst jetzt auch etwas zu fressen. Ja, ja, immer langsam. Das mit dem Müll im Wald war ja wirklich schlimm. Arme Tiere! Ja, da habt ihr recht. Viele Menschen lassen einfach ihren Abfall überall im Wald fallen. Subhanallah. Sie denken gar nicht darüber nach, was für einen Schaden sie damit anrichten. Das war eine gute Idee, dass wir den Müll im Wald aufgesammelt haben. Es gibt nämlich eine schöne Regel. Egal, wo man hinkommt, sollte man den Platz danach immer etwas besser verlassen, als man ihn vorgefunden hat. Genau, denn wenn jeder das so macht, dann wird die Welt immer ein bisschen schöner. Jetzt können wir etwas spielen. Machen wir ein Hindernisparcours. Au ja! Wir nehmen lauter Sachen aus dem Wald. Äste! Gute Idee, Maimuna. Tabarakallah. Das wird lustig. Fertig. Sieht gut aus, Alhamdulillah. Maimuna kümmert sich um die Zeit. Wer den Parcours am schnellsten ohne Fehler geschafft hat, gewinnt. Am Anfang bekommt jeder ein Büschel Grünzeug in die Hand. Das muss man die ganze Zeit in der Hand behalten. Das Grünzeug lag bei den Ästen auf dem Boden. Falls es herunterfällt, muss die Person zurück an den Start. Am Ende muss man das Grünzeug Maimuna geben. Dann wird erst die Zeit angehalten. Ich bin bereit! Gut, dann fang doch an, Fatima. Auf die Plätze. Fertig. Los! Bismillah. Ohne die Äste zu berühren, durchlaufen. Ja, geschafft! Jetzt über den Baumstamm balancieren. Ah, das ist wackelig. Fatima, Fatima, Fatima! Ah, und hopsen. Ja! Gleich habe ich es geschafft. Hier, Maimuna, schnell. 49 Sekunden. Super, jetzt ist der nächste dran. Jamila macht auch mit. Ich glaube, Jamila hängt uns alle ab. Sie kann am besten und am schnellsten klettern. Das ist aber wackelig. Ich rutsche ab. Nochmal anfangen. Ismail, 1 Minute, 5 Sekunden. Kaninchen machen auch mit. Du hast recht, Maimuna. Endlich habe ich die mal gesehen. Das sind wirklich Kaninchen. Gewinner sind die Kaninchen. Das ist der Siegerpreis. Die Kaninchen haben mit Abstand gewonnen. Jetzt können sie das Gras fressen.
Papa schläft. Ja, ich komme gleich die Treppe runter. Ich bin gleich da. Oh. Armer Papa. Wehgetan? Nein, alles gut. Ich habe nur geträumt. In der Hängematte ist es wirklich gemütlich. Fast noch schöner als im Zelt. Schneller. Wir sind lieber schön vorsichtig, Maimuna. Wir wollen ja in der Hängematte bleiben, stimmt's? Ja. Käfer, guck. Schau mal, ich habe dem Käfer auch einen kleinen Parcours gebaut. Es macht ihm auch Spaß. Subhanallah, wie perfekt Allah den kleinen Käfer erschaffen hat. So, Ismail. Wir beide bereiten schon mal das Lagerfeuer vor. Ja, zuerst sichern wir den Feuerplatz mit Steinen ab. Ja, genau. Und jetzt stellen wir die trockenen Äste auf. MashaAllah. Um das Anzünden kümmere ich mich jetzt. Das Grillfleisch. Und frisches Obst. Maimuna Mandarine essen. Ja, gern, Maimuna. In der Obstschale müsste eigentlich eine sein. Sie ist weg. Ich habe doch gerade eine Mandarine in die Schale gelegt. Subhanallah, das ist merkwürdig. Egal, ich hole dir eine neue aus der Tasche. Moment. Hier, Jamila. Ja, das sieht gut aus. Ich bin fast fertig. Wir können gleich essen, Alhamdulillah. Noch etwas von den Seiten bräunen. Das war wirklich lecker. Aber jetzt ist es schon spät geworden. Es dämmert schon. Kommt, Kinder, es ist Gebetszeit. Beten im Wald unter freiem Himmel. Das habe ich noch nie gemacht. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Allahu Akbar. Die Kaninchen kommen uns schon wieder besuchen. Die sind wirklich niedlich, subhanallah. Wahrscheinlich haben wir unsere Zelte genau in ihrem Revier aufgeschlagen. Deshalb huschen sie hier so oft lang. Maimuna, da fällt mir ein. Vielleicht hatten sie ja heute Hunger und haben sich die Mandarine gemopst. Ja, vielleicht. Maimuna ist jetzt eingeschlafen. Na, was macht ihr hier draußen? Wir beobachten die Sterne. Es sind so viele am Himmel, MashaAllah. Ja, komm zu uns, Mama. Du musst auch mal gucken. Es gibt sogar eine passende Sure im Koran. Sure 53, An-Najm. Ansonsten werden aber Sterne auch oft im Koran erwähnt. Zum Beispiel Ayah 97 in Sure 6. Das ist die ungefähre Übersetzung auf Deutsch. Bismillahirrahmanirrahim. Und er ist es, der für euch die Sterne aufgestellt hat, damit sie euch durch die Finsternisse auf dem Festland und auf dem Meer den Weg weisen. Wir haben die Zeichen für ein Volk beschrieben, das Bescheid weiß. Zu der Orientierung mit Sternen weiß ich noch eine Ayah. Das ist aus Ayah 16, in der Sure 16. Bismillahirrahmanirrahim. Und sie orientieren sich an den Sternen. Der Himmel sieht so schön aus mit den Sternen, als wären die Sterne die Dekoration. Ja, Fatima, so ähnlich heißt es auch in Ayah 6 in Sure 37. Wahrlich, wir haben den nächsten Himmel mit einem Schmuck aus Sternen geschmückt. Jetzt ziehen plötzlich so viele Wolken auf. Da können wir doch gar keine Sterne mehr sehen. Ich glaube, ich habe einen Regentropfen abbekommen. Ja, ich auch. Es fängt an zu regnen. Ja, ich habe auch etwas gemerkt. Schnell ins Zelt, sonst werden wir noch klitschnass. Gute Nacht, Mama und Papa. Ja, schlaft gut. Schnell ins Zelt. Es gießt ja wie aus Eimern, Tabarakallah. Bleib hier, Jamila. Komm doch mit ins Zelt. Ja, hier drinnen ist es trocken. Sie will nicht. Sie rennt zu den Kaninchen. Ansonsten komm halt später. Ist das gemütlich. Draußen regnet's und wir sind hier im Trockenen. Gute Nacht. Was war das? Was denn? Ich höre nichts. Es raschelt. Ich hab Angst. Alles gut, Maimuna. Das ist sicher nur... Ah!
Schnell, wo ist denn der Anschaltknopf von der Taschenlampe? Das war nur Jamila. Bestimmt hat sie mit den Kaninchen gespielt und dabei am Zelt rumgeraschelt. Bestimmt ist sie den Kaninchen gefolgt. Und jetzt ist sie fertig mit Spielen. Dann können wir ja jetzt wieder weiter schlafen. Was ist denn jetzt schon wieder? Ach so, das ist nur Jamila. Nein, Jamila hier. Was? Aber bei mir ist auch etwas Fälliges. Was ist das? Das ist ja gruselig. Schnell, mach das Licht an. Subhanallah. Alle Kaninchen sind hier im Zelt. Schnell, husch, husch, raus mit euch. Wie süß. Ganz schön aufregend hier bei uns im Zelt. Aber jetzt schlafen wir. Gute Nacht. Und dann kamen die Kaninchen in unser Zelt. Da war ja ganz schön was los bei euch. Es war lustig. Das war wirklich ein wunderschöner Campingausflug. Das finde ich auch. Das müssen wir unbedingt mal wieder machen. Na kommt, Kinder, wir müssen jetzt langsam die Zelte abbauen, zusammenpacken und dann auch schon bald losfahren. Vielleicht kommen Oma und Opa ja auch nächstes Mal mit auf den Zeltplatz. Das wäre schön. Das war doch eine tolle Übernachtung im Wald. Hat euch diese Geschichte gefallen? Dann würden wir uns ganz doll freuen, wenn ihr uns einen Daumen nach oben gebt. Und denkt daran, den Kanal zu abonnieren. Bis zum nächsten Mal, inshallah.